Ist Schnarchen wirklich harmlos? Denk nochmal drüber nach. Wusstest du, dass Schnarchen nicht einfach nur nervig ist, sondern auch richtig gefährlich sein kann? Besonders dann, wenn es regelmäßig und sehr laut ist, könnte es sich um Schlafapnoe handeln. Eine ernstzunehmende Erkrankung, bei der deine Atmung während des Schlafens aussetzt. Das erhöht das Risiko für Herzprobleme und Bluthochdruck. Aber keine Panik. Manchmal können einfache Dinge wie das Ändern der Schlafposition zur Seitenlage anstatt der Rückenlage schon sehr viel helfen. Um wirklich die Ursache dafür herauszufinden, solltest du unbedingt professionelle Hilfe in Anspruch nehmen. Kennst du auch jemanden, der immer schnarcht? Dann teile das Video mit ihm.